arbeiten. Wir haben gesagt, dass dieses Jahr ein Jahr sein wird der Begegnung. Parce que tu bandis déjà 2016. Wir sind schon im Jahr 2016. Zambalobaki na biso, il marchera avec nous, donc akotambola na biso. Gott hat gesagt, dass er mit uns gehen wird. Mais le lot tout ça en 2016. Heute sind wir im Jahr 2016. Il marchera avec nous, mais azo marché na biso sikoy. Er wird nicht mit uns gehen, sondern er geht bereits mit uns. Amen. Amen. Déjà si tu bandaki marche avec Dieu. Wir sind schon mit ihm gegangen. Alors première partie tolobaki tolobela sur l'identité. Das erste, was wir sagen wollten, war über die Identität. Alléluia. Amen. Pourquoi identité? Wieso Identität? Tomoni batebele bakutani na Jésus-Christ bakutani na Nzambe. Wir sehen, dass viele Menschen sich, also Gott getroffen haben oder Jesus. Tomoni exemple ya Saul. Zum Beispiel Saul. Kombo na ye komi Paul. Sein Name wurde Paulus. Et lelo pe mingi bazo changer ba kombo na bango. Heute ändern auch viele Menschen ihren Namen. Kombo na ye zalaki tolobaki mamonamboa makamungwa mona. Ja, bei dem einen haben wir zum Beispiel gesagt, dass sein Name war das, was der Hund erlebt. Tant comme chrétien a changé kombo, apesi kombo na ye komi la grâce. Und als er dann Christ geworden ist, hat er seinen Namen geändert in die Gnade. To apesi kombo na ye Benedict. Oder er hat sich Benedikt genannt. Souvent pe papa pasala comme. So machen es auch viele Papste. Amen. Mais problème yango to loba, problème ya liboso. Wenn du möchtest, dass Gott dich begleitet, mit dir geht, ist das erste Problem die Identität. Alors, wir wollen jetzt wissen, was diese Identität heißt. Wenn wir es in dem Wörterbuch nachschlagen, heißt es dort auch übersetzt seinen Namen ändern. Ich möchte versuchen, die normale Definition davon zu geben. Ce qui permet de reconnaître une personne parmi tous les autres. Donc, il faut permettre oyeba mutu parmi batunyo surtout neti toza bisonyo surtout boye na yebi ke oyo eza ya bobet. Also sozusagen jemanden kennen. Also zum Beispiel jetzt, wenn wir hier so zusammen sind, dass wir die Person kennen bei seinem Namen. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yango tobengi identité. Das nennen wir Identität. Ce qui permet de reconnaître une personne parmi tous les autres. Eine Person bei seinem Namen zu kennen. Amen. Amen. Na identité, ce que tu as na yo normal isa identité. Zum Beispiel dein Ausweis ist auch eine Identität von dir. Das erste, was man da sieht, ist der Name. Poste, non? Dein Nachname. Et puis tout le monde a mis l'état civil. Aux hommes mariés, célibataires, au professeur moi sitôt et ainsi de suite. Und das zweite ist dein Beziehungsstatus, ob du verheiratet bist, verwitwet oder alleinstehend. Et troisième, bah, c'est profession na musala na yo. Und das dritte ist auch deine Arbeit. So vous avez tout travaillé so. Keine Ausbildung. Wenn du jemand bist, der keine Ausbildung hat. Ou bien aux hommes tu osali musala bakoko. Oder du bist jemand, der mit älteren Menschen arbeitet. Et puis la souka tu rekoloba ko ezali très important sur ces adresse. Und das letzte, was wir sagen können, was echt wichtig ist, ist zum Beispiel die Adresse. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi tu as un passage de l'Oba qui c'est dimanche passé. Deswegen gehen wir zur Nachricht zurück, die wir letzten Sonntag gesprochen haben. Joseph Tambana Israël baza koya ko kota na kati Égypte. Die Kinder Israel, als sie nach Ägypten gezogen sind, Abina ko mema bino liboso ya Pharaon. Hat er gesagt, ich bringe euch vor dem Pharao. Pharaon akotuna bino mutuna. Der Pharao wird euch eine Frage stellen. Na vie na bino bosalaka nini? Was macht ihr in eurem Leben? Donc cela veut dire identité na bino. Das heißt eure Identität. Soki bopesi identité na bino malamu. Wenn ihr diese Antwort richtig beantwortet, wird euch der Pharao auch einen guten Ort geben. Voilà autant en Genèse 46 verset 34.
1 Mose. Ja, das liest ihr im 1. Mose 46, 46, verset 34. im Vers 34. Alors, abina bango bokoloba ke biso tobokolaka bameme bantaba. Ihr werdet antworten, dass ihr die Lämmer und die Schafe hütet. Alléluia. Wana ezalaki profession na bango to identité na bango. Das war deren Identität. Amen. Totanga parole de Dieu. Wir lesen im Wort Gottes. Matthieu chapitre 3. Matthieu a papa matité. Matthieu chapitre 3 verset 1 à 5. Et puis Matthieu sous chapitre 11 verset 2 à 5. Matthieu chapitre 3, verset 1 à 5. En ces temps-là, parut Jean-Baptiste prêchant dans les déserts de Judée. Il disait, répentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Jean est celui qui avait été annoncé par Ésaïe le prophète lorsqu'il dit, c'est ici la voix de celui qui crie dans le désert. Préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers. Jean avait un vêtement de poil de chameau et une ceinture de cuir autour des reins. Il se nourrissait des sauterelles et des miels sauvages. Les habitants de Jérusalem, de toute la Judée et de tous les pays des environs du Jourdain se rendaient auprès de lui. Matthäus Kapitel 3, Verse 1 bis 5. In jenen Tagen kam Johannes der Täufer und predigte in der Wüste von Judäa und sagte, tut Buße, denn das Himmelreich ist nahe gekommen. Und er ist der, von dem der Prophet Jesaja gesprochen und gesagt hat, es ist eine Stimme eines Rufenden in der Wüste. Bereitet den Weg des Herrn, macht seine Pfade gerade. Er aber, Johannes, hatte ein Gewand von Kamelenhaaren und einen ledernen Gürtel aus seinen Lenden. Und seine Speisen waren Heuschrecken und wilder Honig. Da kamen die Menschen aus Jerusalem und ganz Judäa und der ganze Gegend am Jordan zu ihm hinaus. 11, verset 2 à 5. Matthieu chapitre 11, verset 2 à 5. Jean ayant entendu parler dans sa prison des œuvres du Christ, lui fit dire par ses disciples, es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre? Jésus répondit, allez rapporter à Jean ce que vous attendez et ce que vous voyez. Les aveugles voient, les boiteux marchent, les lépreux sont purifiés, les sourds attendent, les morts ressuscitent, et la bonne nouvelle est annoncée aux pauvres. Matthäus Kapitel 11, 2 bis 5. Als aber Johannes im Gefängnis von den Werken Christi hörte, sandte er 2 seiner Jünger und ließ ihm sagen, bist du der kommen soll, oder sollen wir auf einen anderen warten? Jesus antwortet ihnen, geht hin und sagt Johannes, was ihr hört und seht. Blinde sehen und Lähme gehen, Aussätzige werden rein und Taube hören. Tote stehen auf und Armen wird das Evangelium gepredigt. Amen. Dans Matthieu chapitre 3, verset 1 à 5. In Matthäus Kapitel 3, 1 bis 5. Bible lobi Nathan et Jean-Baptiste. In der Zeit von Johannes dem Täufer. Jean-Baptiste azalaki ko prêcher to koteya na katikati ya désert. Hat der Johannes der Täufer in der Wüste gepredigt. Message à Jean-Baptiste ezalaki bobongola mitema, repentez-vous parce que le royaume des cieux est proche. Die Nachricht von Johannes der Täufer war, dass man Buße tut, weil das Reich Gottes nahe ist. Zoka Jean azalaki avant Jean Aya, prophète Esaïe a annoncé qu'il déjà arrivé à Jean-Baptiste. Bevor Johannes der Täufer kam, hat Jesaja das schon vorher prophétiert, dass jemand kommen wird. Alors que Jean-Baptiste akoya kobongisa nzela mpona Christ aya. Er hat gesagt, dass Johannes der Täufer kommen wird, um den Weg Gottes schon mal vorzubereiten, Jesus. Alléluia. Alors, dans chapitre 11, Bible bandi koloba, c'est lobi lisusu boye. Im Kapitel 11 sagt die Bibel, Jean-Baptiste bakangiye. Johannes der Täufer wurde festgenommen. Alors, Jean-Baptiste balingi bakata ye mutu balingi baboma ye. Man wollte ihm seinen Kopf abschneiden und ihn umbringen.
Jean-Baptiste atindi ba disciple ne et pas à Jésus-Christ. hat Johannes der Täufer seine Jünger zu Jesus geschickt. Moi, Jésus-Christ a fait un miracle. Da hat Jesus gerade Wunder gemacht. Alors, il faut poser Jésus-Christ ces questions. Er hat gesagt, stellt Jesus eine Frage. Est-ce que ça dit vraiment hier Christ est autre chose, c'est la quoi pour sauver Bisso? Ist er wirklich der Mensch, den wir warten, der uns helfen wird? Donc, alinga tout na identité à Christ c'est vraiment. Er wollte die Identität von Jesus wissen. Alors, Christ a répondu à ba disciple na ye. Jesus hat gleich den Jüngern geantwortet. Abengi ba malade, abani ko bikisa ba malade. Er hat die Kranken geholt und sie geheilt. Afumoli ba aveugle misu. Er hat die Blinden die Augen geöffnet. Atamolisi ba handicapé. Die nicht gehen konnten, konnten gehen. Alors, bibo kene ko yebisa yesu ko kene ko pesa ye rapport. Und da hat er gesagt, geht jetzt zu ihm zurück und gibt ihm die Antwort. Donc, moni ba malade ba biki. Wir haben gesehen, dass Kranke geheilt wurden. Wir haben gesehen, dass Blinde sehen. Die Toten sind auferstanden. Donc cela veut dire, le vrai Christ est Zalingai. Das soll heißen, dass ich der wahre Christ bin. Alléluia. Bien-aimé, soko yebi identité na yote ekoiko memela yo kufa. Wenn ihr eure Identität nicht kennt, das könnt ihr euch zum Tod führen. Wenn du deine Identität nicht kennst, kannst du deine Verheißungen verpassen. Moïse ayebaki identité na été premier échec ya Moïse parce qu'ayebaki identité na été. Moses kannte seine Identität nicht. Ce qui okotanga na ndaku na Exode chapitre 2 verset 14. Du kannst dann im 1. Mose Kapitel. Moses 2. Im 2. Moses lesen. Chapitre 2, deuxième chapitre. Im 2. Kapitel. Verset 14. Im 14. Vers. Moïse, avant abotama Nzambe aponaki pour délivrer déjà Israël. Bevor Moses überhaupt geboren wurde, hat Gott ihn erwählt, Israel zu retten. Oto bengaka destiné ya mutu. Donc yaya ndenga zawa destiné na ezate parce que ndenga zo interpréter lelo. Avant abotama Nzambe sa préparaki pour na musala moko songolo. Bevor wir geboren sind, hat Gott schon unsere Arbeiten vorbereitet. Donc Moïse azalaki déjà na destiné na ye que yem ta ko délivrer Israël. Moses hatte schon seine Aufgabe, bevor er geboren ist, dass er Israel befreien wird. Mais Moïse ayebaki identité wana te. Aber Moses kannte diese Identität noch nicht. Alors mukolo mususu amoni bana Israël bazali ko souffrir. Eines Tages hat er die Kinder Israel leiden sehen. Alors atelemi alkeipo abana ko délivrer bana Israël. Da ist er aufgestanden und ist gegangen, um die Kinder Israels zu befreien. Première étape akuti mwana Égypte azako bundisa mwana Israël. Beim ersten Mal hat er gesehen, dass ein Ägypter mit einem Israeliten kämpft. Bible lobi a intervenir abomi mwana Égypte wana Égyptien wana. Die Bibel sagt, dass er den Ägypter dann umgebracht hat. Donc a libéré mwana Israël. Er hat sozusagen den Israeliten befreit. Et deuxième tour aye akuti bana Israël banguna bango baza boswana. Beim zweiten Mal hat er gesehen, dass zwei Israeliten sich streiten. Er hat zu denen gesagt, ihr seid Geschwister, wieso streitet ihr? Der Stärkere hat Moses geantwortet. Er hat zu ihm gesagt, wer hat dich als Chef ernannt, der mit du herrschst? Donc cela veut dire à poser Moïse, quelle est ton identité? Das heißt, er hat Moses gefragt, was ist deine Identität? Identité na yeza nini po yo chiche biso. Was ist deine Identität, damit du über uns wachst? Moïse lokola yebaki identité na yete ke ye aponamaki pona libérer Israël. Nachdem Moses seine Identität nicht kannte, Bible lobi Moïse akimaki ake en exil, akimi atiki Égypte. Sagt die Bibel, dass Mose dann weggelaufen ist und Ägypten verlassen hat. Or Moïse abotamaki na ndako ya Pharaon. Obwohl Moses im Hause Pharaos geboren ist. Abokwamaki lokola mwana ya roi. Er ist wie ein Kind des Königs aufgewachsen. Et asalaki ba exercice militaire parce que yem il fallait remplacer Pharaon. Und er hat auch militärische Übungen gehabt. Donc azalaki na force physiquement. Er hatte viel Kraft. Azalaki na intelligence na mutu na ye. Er war sehr klug. Ayebaki mathématique parce que mathématique est en Égypte. Er konnte Mathe sehr gut, weil Mathe dort angefangen hat. Mais lokola ayebaki oyo azalaki ayebaki identité na ye te akokai kokima. Nachdem er seine Identität nicht kannte, ist er weggelaufen. Bien aimé na 2016 oyesengeli oyeba identité na yo. 2016 musst du deine Identität kennen.
Quelle est ton identité? Was ist deine Identität? Liboso na kota na profondeur na linga pe sa identité à deux personnes. Ich möchte jetzt in zwei Identitäten Il y a diable na mutu o ayebi nzambe to bengi homme animal. vom Teufel und jemanden, der Jesus nicht kennt. Alléluia. Wana ba utangela biso na Genèse chapitre 3 verset 14 à 20. Moses 3. Genèse chapitre Genèse 1. Genèse 3, Verset 14 à 20. Genèse chapitre 3, verset 14 jusqu'à 20. L'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails et entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les tendons. Il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point, le sol sera maudit à cause de toi. C'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta vie. Il te produira des épines et de ronces, et tu mangeras de l'herbe des champs. C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain, jusqu'à ce que tu retournes dans la terre d'où tu as été pris, car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Adam donna à sa femme le nom d'Ève, car elle a été la mère de tous les vivants. Amen. Amen. 14. Im 1. Mose 3, 14 bis 20. Da sagt Gott, der Herr, zu der Schlange, weil du das getan hast, sollst du verflucht sein und unter allem Vieh und unter allen Tieren auf dem Feld. Dein Leben lang sollst du auf einem Bauch kriechen und Staub fressen. Und ich will Feindschaft setzen zwischen dir und der Frau und zwischen deinen Samen und ihrem Samen. Er wird dir den Kopf zertreten und du wirst ihn in die Ferse stechen. Und zu der Frau sagt er, ich will dir viel Mühsal schaffen, wenn du schwanger wirst. Du sollst mit Schmerzen Kinder gebären. Und dein Verlangen soll nahe dein Mann sein, aber er wird über dich herrschen. Und zu Adam sagt er, weil du der Stimme deiner Frau gehorcht und vor dem Baum gegessen hast, von dem ich dir gebot und sagte, du sollst nicht davon essen, sei der Erdboden um deinetwillen verflucht. Dein Leben lang sollst du dich mit Mühsal von ihm nähren. Dornen und Distel soll er dir tragen und du sollst der Kraut auf dem Feld essen. Im Schweiß deines Angesichts sollst du dein Brot essen, bis du wieder zur Erde wirst, von der du genommen bist. Denn du bist Staub und sollst wieder Staub werden. Und Adam nannte seine Frau Eva, denn sie wurde die Mutter aller Lebendigen. Amen. Bien-aimé, Bible lobi serpent a kosimut. Die Bibel sagt, die Schlange hat jemanden angelogen. D'abord, serpent a désobéi la parole de Dieu. Serpent a tosi malobanza bete. Die Schlange hat nicht auf Gottes Wort gehorcht. Alléluia. Lokola tosi malobanza bete nzamba bani kopesa ye identité na ye. Nachdem er nicht Gottes Wort gehorcht hat, hat Gott ihm seine Identität Alléluia. Donc nzambe tanga salaki serpent zalaki malamu na kolanda bekitir azalaki kotambola neti mutu azalaki ya kotelema. Als die Schlange die Identität noch nicht kannte, war er eigentlich ein gutes Tier und ist gegangen wie ein Mensch. Aber Gott hat gesagt, weil er sein Wort nicht gehorcht hat. Hat Gott gesagt, dass die Schlange nur noch auf dem Bauch kriechen wird. Voilà pourquoi til lelo to mona ba serpent atambolaka na mabele.
Darum sehen wir bis heute, dass eine Schlange nur auf dem Bauch kriecht. alobi na serpent parce que okosi Er hat zur Schlange vi gesagt, na yo mobimba biloko na yo ya kolia ekozala toujours poussière. weil du gelogen hast, wird dein Leben lang dein Essen nur Staub sein. Alléluia. Alléluia. Donc ndenge toza awa biloko ya kolia ya diable chaque jour ezali poussière to ezali mabele. So wie wir jetzt hier sind, jeden Tag isst der Teufel nur Staub oder das, was auf dem Boden liegt. Parce que eza nzambe nde moto alobango. Weil Gott hat das gesagt. Mpo na mwasi Für eine Frau, wana tokolobela ngo mingi te alobi na mwasi parce que oyo mpe lisusu obuki bilo mibeko na nzambe weil du auch nicht gehorcht hast, ntango okobota na douleur to okobota na pasi. wirst du ein Kind mit Schmerzen gebären. Voilà pourquoi omona basi mpe babota ntango babotaka mingi na pasi. Darum sehen wir, wenn Frauen Kinder bekommen, haben sie immer Schmerzen. Et bokoremarke mi basi oyo batambolaka na infidélité ntango akobota douleur na bango elekaka kutu koleka. Und Mwasi oyo azotambola na kokosa mobali na ye oyo azotambola na kindumba. Untreue Frauen, die werden, wenn sie schwanger werden und Kinder gebären, haben sie immer noch mehr Schmerzen als andere. Et okomona même mpe akoriske même mpe akufi. Es kann auch sein, dass sie es nicht schafft und dann stirbt. Parce que nzambe moto alobaki yango atamboli na kotosa parole de Dieu te. Weil Gott es im Wort gesagt hat, du hast nicht meinen Worten gehorcht. Mais mpona mwana mobali cela veut dire biso nde tozali boye malédiction ya motu oyo ayebi nzambe te to oyo alongwe na nzela ya nzambe. Also für die Männer, die Gott nicht kennen oder von seinem Wege abgekommen sind, lokolo olongwe na nzela ya nzambe bible elobi nzambe alobi alakeli mabele amodire mabele. dadurch, dass er vom Wort abgekommen ist, hat Gott gesagt, dass er amodire mabele poussi mabele tozoni Erte. bon Ert. comment dire alakeli yango mabele. ja, er hat den schlechtes. Ah, ok. Amodire mabele. Donc amodire mutu te mamodire mabele. Ja, er hat den Boden sozusagen verflucht. Abi mabele. Er hat gesagt, Boden, Okobimisa ba epine donc obimisa ba nzube. Donc tolo ba obstacle. Ba sende. Pint. Verset 18. ja, dass der Boden Dornen und Distelfrau. Amen. Et alobi na mutu okolia matiti donc bapondu bani toliaka. Und er hat zu den Menschen gesagt, du wirst Blätter sozusagen essen. Et aeko continuer kolobela mutu. Und er hat noch weiter gesagt, parce que au désobéir la parole de Dieu otosi liloba na nzambe te. weil du das Wort Gottes nicht gehorcht hast, Lokola nasalaka yo na mabele. wie ich dich mit Staub gemacht habe, Okozonga mabele. wirst du auch wieder zu Staub werden. Okozonga poussière. Du wirst wieder Staub werden. Alléluia. Et ce kozongi poussière. Wenn du wieder Staub wirst, Biloko ya diable eza nini? die Sachen vom Teufel sind, Amen. Et voilà pourquoi bien aimé. Mutu nyonso to oyo aza na identité oyo ayebi nzambe te to atosaka nzambe te. alle Menschen, die keine Identität haben oder Gott nicht kennen oder nicht sein Wort gehorchen, Vi na yo mobimba lokolo ozotambola likolo ya mabele. dein ganzes Leben lang, wenn du gehst auf den Boden, Obanda kokutanaka kaka na baproblème. wirst du nur mit Problemen begegnet. Alléluia. Parce que diable azo préparé yo po akende kolia okoza bilei na ye. Weil der Teufel bereitet dich vor, weil du später Staub sein wirst und sozusagen sein Essen sein wirst. Soki neti na sombi ntaba to meme na mois de novembre. Wenn du, wenn du Lamm oder Ziege im November kaufst, osombi na mois de novembre na obanda kolesa ye mpona akoma monene. wirst du ihn schon mal futtern, damit er größer und dicker wird. Mais bit na ngai ezali na mois de décembre mokolo ya noel nalia ye. Aber mein Ziel ist, dass ich im Dezember es essen kann. Alléluia. Voilà pourquoi bien aimé bato nyonso tu bayebi nzambe te diable apesaka bango mpo ntanga kolia bango alia poussière ya malamu. Deswegen die Menschen, die
Gott nicht kennen, bereitet der Teufel vor, damit er sie später essen kann. Amen. Que le Saint dise Amen. Amen. Et wana ezalaki identité ya diable na mutu ayebi nzambe te. Das war die Identität von dem Teufel und jemand, der Gott nicht kennt. Mais Jean-Baptiste est envoyé Aber als Johannes der Täufer kam, parce que Jean-Baptiste ye ayebaki identité na ye. weil der Johannes der Täufer kannte seine Identität. Alléluia. Jean-Baptiste est envoyé abandi ko prêcher parole. Als er gekommen ist, hat er das Wort gepredigt. Ba pharisien pe to ba sacrificateur ba yake pas Jean-Baptiste. Die Pharisäer kamen auch zu Johannes dem Täufer. Pour Jean-Baptiste après sa question ou après sa réponse au totangi na chapitre 3. Damit er die Antworten gibt, was wir hier gelesen haben. Batunaki Jean-Baptiste yozanan. Die haben ihn gefragt, Johannes der Täufer, wer bist du? Est-ce que yoza Eli o elingai koya? Bist du Eli, der kommen sollte? To yo ozali Christ otozosela. Oder bist du der Christus, auf den wir warten? Alléluia. Jean-Baptiste fala pe sa identité na ye. Johannes der Täufer sollte seine Identität freigeben. Et ça piège oyo basalelaki Moïse, et ça peut piège oyo basalelaki Jean-Baptiste. Das, was man Moses vorbereitet hat, so hat Gott es auch Et ça peut piège oyo diable apesaka asalelaka biso ba chrétien. Genau so bereitet der Teufel uns auch vor. Est-ce que vraiment Yahweh ndi yo sambelaka? Est-ce que toi tu connais Christ? Er fragt uns immer, betest du wirklich, kennst du Jesus wirklich? Est-ce que tellement ningo zaone, est-ce que Christ c'est Christ qui vit en toi? So wie du da bist, ist wirklich Jesus, der in dir lebt? Parce que Bible lobi oyo azali na kati oyo aza chrétien asumukaka te. Oyo aza chrétien asalaka masumu te. Weil die Bibel sagt, der ein Christ ist, der macht keine Sünden. Alors okoma na point d'interrogation koloba ah mais il arrive des fois na silikaka pe. Weil es wird dann so ein Moment kommen, wo du überlegst und sagst, ja, eigentlich werde ich auch mal sauer. Otie doute lokola Moïse. Dann fängst du an dir zu zweifeln. Diable a na question à poser question lobi est-ce que vraiment tant Yesu akoya est-ce que yo kokota lola? Der Teufel kommt dann mit solchen Fragen, wenn Jesus kommt, schaffst du es wirklich in den Himmel? Oya yebi identité na etabi na yebi te nzambe ye moko mutu ayebi. Die seine Identität nicht kennen, werden antworten, ich weiß nicht, nur Gott weiß. Alléluia. Mais oya yebi identité na ye. Aber die Person, die seine Identität kennt, wenn man mich fragt, Jesus kommt, kommst du denn auch in den Himmel? Dann sage ich automatisch, ja, ich werde in den Himmel kommen. Amen. Parce que na yebi identité na ngai. Weil ich meine Identität kenne. Jean-Baptiste alobi na bango. Johannes der Täufer hat zu denen gesagt, abi na bango no ngai. Naza Christ était. Nein, ich bin nicht Christus. Mais ngai naza seulement oyo nzambe atindi. Ich bin nur der, den Gott geschickt hat. Mungoko oyo ezoganga na désert. Diese Stimme, die in der Wüste schreit. Alléluia. Donc cela veut dire mungongo ezoganga na désert, voix ya nzambe oyo ekolobela bato. Diese Stimme, die in der Wüste schreit, das ist Gottes Wort, Gottes Stimme, die zu den Menschen spricht. Ich, Johannes der Täufer, ich bin ein Diener Gottes. Alléluia. Seigneur Gott hat mich geschickt, um euch schon mal vorzubereiten, damit Jesus Christus kommen kann. Alléluia. Als Johannes der Täufer spricht, war Jesus schon auf der Welt. Wenn wir richtig rechnen, Jean-Baptiste ist Johannes der Täufer ungefähr 3 Monate älter als Jesus. Alléluia. Das waren welche, die ungefähr gleich geboren sind. Aber Johannes der Täufer war älter. Alléluia. Identité nae a présenté identité nae. Hat seine Identität präsentiert. Identité na ni kolobaki do lokola naza ko prêcher Christ na ko prêcher batu ba bongola motema naza chrétien. Seine Identität war dadurch, dass ich das Wort Gottes weitergebe, bin ich Christ. Alléluia. Alléluia. Jésus-Christ ye moko tanga bali ko pesa témoignage na chapitre 11 na C. Als Jesus selber Zeugnis gibt im Kapitel 11, abina batu nyonso tu o babotami na mokili mutu oyo akokai na Jean-Baptiste azate. Alle Menschen, die auf der Welt geboren sind, da gibt es keinen Mensch, der so ist wie Johannes der Täufer. Parce que Jean-Baptiste ayebaki identité nae. Weil Johannes der Täufer kannte seine Identität. Et na année oyo bien aimé
soko lingi nzambe atambola no tina suka esengelo yeba identité na yo. In diesem Jahr, wenn du möchtest, dass Gott dich das ganze Jahr begleitet, musst du deine Identität kennen. Est-ce que identité na yo ezali ya Adam oyo nzambe alobelaki maloba mabe ou bien identité na yo ezali comme ya Jean-Baptiste? Ist deine Identität so wie Adams, wo er seinen Fluch über ihn gesprochen hat, oder ist deine Identität so wie Johannes vom Parce que soko identité na yo ezali oyo ya Adam, cela veut dire otosaka maloba na nzambe te, okokutana toujours na ba problème et puis diable akolia parce que kozonga na poussière. Wenn deine Identität so ist wie die von Adam, dann heißt es, dass du Gottes Wort nicht gehorchst und du nur Probleme haben wirst und später dann zum Fressen des Teufels wirst. Alléluia. Amen. Les pharisiens toujours batuni Jésus-Christ sous question. Die Pharisäer haben an einem Tag Jesus eine Frage gestellt. Die haben zu ihm gesagt, du hast gesagt, du bist Christus. Die Bibel sagt uns, bevor Christus kommt, wird Eli kommen. Aber Eli ist noch nicht da, wie bist du dann Christus schon da? Alléluia. Jésus-Christ a dit Jesus hat dann geantwortet, Eli war schon da, aber ihr kanntet ihn nicht. Dieser Eli, den Jesus genannt hat, das war Johannes der Täufer. Alléluia. Or, c'est total Eli. Est-ce que Eli diable a corps? Wenn wir Eli anschauen, hat der Teufel seinen Körper gegessen. Alléluia. Bible lobby Eli a mataki likolo. Die Bibel sagt, Eli ist aufgestiegen. Azalaki enlevé. Er war hoch erhoben. Er ist nicht gestorben. Alléluia. Amen. Quelle est ton identité? Was ist deine Identität? Identité na yo na 2016 eza identité nini? Deine Identität im Jahr 2016, welche ist es? Nzambe akosaka te. Gott lügt nicht. Tango nyonso tuto kotambola na crainte ya Nzambe na sainteté. Seigneur Nzambe akutambola na biso. Jedes Mal, wenn wir in seine Worte gehen und auf sein Wort gehorchen, wird Gott mit uns sein. Alléluia. Tango nyonso tuto kotambola na crainte ya Nzambe to ko respecter Nzambe. Nzambe akolakisa biso nzela place ni to ko ikoleka. Jedes Mal, wenn wir Gottes Wort gehorchen, wird er uns zeigen, auf welchem Weg wir gehen sollen. Tango nyonso kotambola na crainte ya Nzambe parce que Jean-Baptiste alobi musala na ngezali nazo prêcher la repentance. Donc tant nous surtout ko servir Nzambe yebara ozali flamme de feu. Jedes Mal, wenn du Gott dienst, wirst du eine Feuerflamme sein. Amen. Donc année oyo balobelo te nini yo moko oyeba ke na identité na comme naza chrétien naza mutu. Amen. Deine Identität, du als Christ sollst wissen, dadurch, dass ich in Gott, also Gott kenne, bin ich Feuer. Amen. Amen. Soko za moto. Ezalo kola mwana mukeso ka moni moto, azomona one tije. Wenn du Feuer bist, ist zum Beispiel wie ein kleines Kind, wenn die Feuer sehen, sehen sie es nicht, nehmen sie es nicht ernst. Mais soki mwana mukali meki ko toucher, moto ane oyeba te ke oyesa mwana muke kuzikisa ye. Aber zum Beispiel, wenn ein Kind dann das Feuer anfasst, das Feuer wird nicht wissen, das ist ein Kind, sondern das wird trotzdem verbrennen. Alléluia. Donc sorcier nyonso tu na 2016, oya koluka a toucher yo. Weil alle Anfechtungen, die kommen werden im Jahr 2016, wenn die versuchen, dich anzugreifen, werden sie verbrennen und werden einfach dieses Feuer sehen. Wenn die Bibel sagt, wer berührt nicht meine Diener, diese Diener sind nicht einfach nur die, die Gott dienen hier in der Kirche oder Pastoren. Weil das ist er selber Christus. Wenn Christ in dir lebt, bist du ein Diener Gottes. Das heißt, dass du eine Feuerflamme bist. Der dich berührt, den gibt es nicht. Jesus Christus selber ist gegangen. Im 11. Kapitel. Irgendwas Kleines, Schlechtes im Leben von Johannes, dass du nicht daran zweifelst. Johannes dem Täufer kam ein Problem. Herodes hat ihn festgehalten. Hat Johannes gezweifelt.
Er hat den Menschen gepredigt, dass sie Buße tun und Christus Mais werden. tant que Jean-Baptiste a moni liwe comme il est pembeni liboso ya Hérode. Aber als Johannes der Täufer seinen Tod nahe gesehen hat, Abina batu boke no kotuna nanu Jésus wana est-ce que ezali hat er zu den Leuten, zu seinen Jüngern gesagt, geht mal zu diesem Jesus und fragt, ob er wirklich der ist. Alléluia. Pourquoi atindaki bakene kotuna soki Jésus-Christ vraiment ezali? Warum hat er sie dorthin geschickt, um zu fragen, ob er wirklich Jesus ist? Parce que devant ye azali komona liwa. Weil er vor sich den Tod gesehen hat. Devant ye azali komona solution te na problème oyo azalaki na yango. Weil er hat vor ihm keine Lösung gefunden für sein Problem. Mais bien aimé nalingi na yebiso seulement. Aber ich möchte euch Na sagen, problème oyo eza liboso na yo. alle Probleme, die vor dir sind, Otali na gauche, otali na droite. wenn du nach rechts oder nach links schaust, Otali papa, otali mama. du schaust deine Mutter oder deinen Vater an, Otali mwasi, otali mobali na yo. du schaust deinen Mann oder deine Frau an, Mutu akopesa solution aza te. es wird niemand geben, der dir die Lösung gibt. Mais nayebi so seulement azala na foi. Ich sage dir einfach, du musst Glauben haben, Que Jésus-Christ est vivant. dass Jesus Christus am Leben ist, Avant bakata yo kingo. bevor man dir den Hals abschneidet. Parce que oza obéissant na parole de Dieu. Weil du dem Wort Gottes gehorchst, Parce que oza na crainte ya Nzambe. weil du in Gott bist, Seigneur Jésus-Christ ako intervenir. wird Jesus Christus dich retten. Ako intervenir. Er wird kommen. Bana Israël bazotambola na désert. Als die Kinder Israel in der Wüste gegangen sind, Bakutani na difficulté. haben sie Schwierigkeiten gesehen. Bible lobi bakomi quelque part. Die Bibel sagt, die sind irgendwo angekommen. Benemi na bango baki koluka un homme de Dieu, un prophète. Die Feinde von denen sind gegangen und haben einen Propheten gesucht. Et Bible lobi nzambe ayokaka maloba ya baprophète na ye. Und die Bibel sagt, dass Gott die Worte von den Propheten hört. Bafuti prophète oyo bambongo. Die haben diesem Propheten Geld gegeben. Babi lakela biso Israël mabe. Die haben zu ihm gesagt, was Schlechtes über Israel. Alléluia. Et prophète matelemeli na bana koloba mabe pona Israël. Und als der Prophet aufgestanden ist und was Negatives über Israel sagen wollte, Nzambe a changé parole na ye na bénédiction. hat Gott sein Wort verändert. Alléluia. Alléluia. Tango bakotele biso liboso pona bakondamne yo. Wenn sie dich vorne hinstellen, um dich zu vernichten, Tango bakotele misao liboso pona baboma yo. wenn sie dich aufstellen, um dich umzubringen, Parole oyo bakolinga bakondamne yo ekochange kokoma na bénédiction. diese Worte, die sie negativ über dich sagen wird, das wird sich verändern, weil Gott ja. Epe oyo bakoutilize mpo baboma yo. Und das, was die benutzen, um dich umzubringen, Epe wana bakozwa yango bakopesa yango comme couronne na yo. Comme lifuti na yo. das werden sie dir geben als En Belohnung. une seule condition. Aber unter einer Bedingung, Au porter l'identité à chrétien. dass du die Identität eines Christens trägst. Bible lobi na biso na Acte chapitre 11 verset 26. Acte chapitre 11, 26e verset, la Bible dit, et l'ayant trouvé, il l'amena à Antioche. Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'Église et ils enseignèrent beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que pour la première fois, les disciples furent appelés chrétiens. Amen. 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 Acte va bien en venir. Apostelgeschichte 11, 26. Ja. Und als er ihn fand, führte er ihn nach Antiochia. Und es geschah, dass sie ein ganzes Jahr in der Gemeinde zusammenkamen und viel lehrten. In Antiochia wurden die Jünger zum ersten Mal Christen genannt. Amen. Bible lobi se fit Antioche que pour la première fois les disciples furent appelés le chrétien. Dort wurden sie zum ersten Mal Christen genannt. Mbala liboso. Zum ersten Mal.
ba oyo bandimeli Christ babengi bango ba chrétien. Die Jesus angenommen haben, nannten sie Christen. Pona nini babengaki bango ba chrétien? Wieso hat man sie Christen Siko genannt? yoka identité oyo koko changer. Jetzt hört ihr deine Identität an. Alléluia. Pourquoi babengaki bango ba chrétien? Wieso hat man sie Christen genannt? Ce n'est pas parce que bango nyoto balobaki que comme on a biso comme Emmanuel to comme on a biso comme Jésus. Das ist nicht so, weil die gesagt haben, mein Name ist jetzt Emmanuel oder Jesus. Mais comme on a bango et comme qui chrétien identité na bango changer qui pourquoi? Parce que bamonaki Jésus-Christ azalaki saint. Bango pe bazalaki ba saint. Weil die gesehen haben, dass Donc balaki batu ba osala masumu te. ja, weil dadurch, dass Jesus treu war und ohne Sünde war und die auch, haben die sich Christen genannt. Alléluia. Donc premier eloko, il faut aller saint. Das erste, was ist, du musst treu sein. On mène via sanctification ya masumu te. Und du musst dein Leben ohne Sünde führen. Alléluia. Bien-aimé, tokoki kobeta libaku, tokoki kokweya, Ja, wir können Fehler machen, mais hinfallen, mikolo nyonso tuteki na kweya. aber nicht jeden Tag, dass du hinfällst. Alléluia. Donc cela veut dire année oyo mobimba. Vie nanga ezali vie ya sanctification, ya crainte ya Nzambe, ya botosi ya parole de Dieu. Das heißt, dieses Jahr ist ein Jahr, wo ich einfach das Wort Gottes gehorche und auf seinem Wege laufe. Pourquoi babengaki bango ba chrétien? Wieso hat man sie Christen genannt? Parce que bazalaki fidèle. Weil sie einfach treu waren. Fidèle et pas ya nani et pas ya Christ. Treu gegenüber Jesus. Alléluia. À tel point que babane ko kanga bango ba kompe ko boma bango, mais baza ko continuer toujours ko ba komo ya Jésus-Christ. Und auch als man sie gefangen hat oder sie umgebracht hat, haben sie den Namen Jesus nicht aus dem Mund gelassen. Koloba komo ya Jésus-Christ, ezate que sokozo tambola bolobi komo ya Jésus-Christ nozo ba komo ya Jésus-Christ. Das heißt nicht, dass wenn du gehst, einfach den Namen Jesus Christus ständig sagst. Nasina mona ndeko monga zo kino kweya. Ich habe schon mal eine Person gesehen, die hinfällt. Balimi bali ba kino sala masumu. Die waren zu zweit und gehen sündigen. Moga bingu minga biser, abite ko bingu maser, suba to bayo za so. Einer hat gesagt, hey Schwester, und dann hat sie gesagt, nein, nenn mich nicht Schwester. Das ist peinlich. Wana za na mona problem te. Das ist kein Problem. Eza problème ya kombo. Eza problème ya kombo te. Es ist nicht ein Problem des Namens. Eza problème ya fidélité. Es ist ein Problem der Treue. Fidélité aipa ya Yesu. Die Treue gegenüber Jesus. Jamais n'a pas trahir Christ. Niemals könnte ich Jesus betrügen. Donc le quoi n'a pas trahir Christ c'était. Nachdem ich Jesus nicht betrügen N'a kann, pas yibate. kann ich nicht klauen, N'a pas kosate. kann ich nicht lügen, N'a pas fingate. kann ich nicht N'a jemanden pas tambola schimpfen, na kindumbate. kann ich nicht, ja, N'a pas tambola na lokuta pete. kann ich auch nicht, ja, Negatives sagen, lügen. Amen. Amen. Donc sainteté et puis fidélité. Treue. Et l'autre comme si ça va bango chrétien. Und noch ein Punkt, wieso man sie Christen genannt hat. Parce que batu bazaki na foi en Christ. Weil sie dran geglaubt haben. Alléluia. Et l'autre so pour ma biso misusu ba chrétien parce que le kola Moïse ozangi foi. Das, was uns Christen meistens in Anführungszeichen umbringt, ist einfach, dass uns dieser richtige Glaube nicht uns fehlt. Amen. Amen. Oyebi komekama oya biso bato uti na Afrique ya bino te parce que bino bokoli na bino déjà a. Komekama biso bato uti na Afrique. Donc eza net komekama ya bato atango ya Antioche. Komekama. Donc eza ba épreuve. Versuchungen, die wir dort in Afrika hatten, es sind wie die Versuchungen, die wir hier lesen. Alléluia. Amen. On se retrouve mbala moko na kati Europe. Du triffst dich auf einmal in Europa. Okomi na poto mwana mobali. Du bist hier in Europa ein Mann. Okomi na poto mwana mwasi. Du bist in Europa auf einmal eine Frau. Oza na besoin ya mbongo. Du brauchst Geld. Otiki mwasi na bana marié légalement na Kinshasa to na Angola. Du lässt deine Ehefrau und deine Kinder in Afrika. Mais okomi a okute na mundela za na mbongo. Du kommst hier an und siehst eine weiße Frau, die Geld hat. Tala komeka. Schau, welche Versuchungen auf uns kommen. Alléluia. Amen. Tala komeka. Schau, welche Versuchungen. Grand frère abetelenga lisolo moko akutama ina komeka moko a sorte wala. Ein Bruder hat mir mal eine Geschichte erzählt, dass er so eine Versuchung ihn schon mal erfolgt hat. Et à tel point que natangu moko nga moko pe na tangu na zongi neti na homme animal na bi mengai peut-être pe na lingaki na ngena na koma na niveau wana te.
Ja, wenn man wirklich als Mann schaut, könnte es natürlich sein, dass du auch in diese Situation kommst. Aye na poto. Er kam nach Europa, Azotanga. er ist zur Schule gegangen, Azosala stage. er hat seine Ausbildung gemacht, Na banque. Azosala stage na banque. er hat seine Ausbildung in der Bank Ndenge ya gemacht, kudia banda osala stage na banque. Na poste moko ya bien. in einer guten Position. Parce que na Kinshasa c'est ça qui va université déjà. Ja, in Afrika hat er seine Universität Donc awa aye geschlossen. seulement pour bakisa lisusu. Also er ist hier gekommen, einfach um sich nochmal Et weiterzubilden. puis na poto bazwe déjà na considération wana. Und hier hat man ihn so dann auch schon akzeptiert. Alors chef na bango abengi balaki mibale moko ya mwasi moko ya mobali. Sein Chef hat ihn dann gerufen, also die waren zu zweit, eine Frau und ein Mann. Abi ozo travailler très bien. Er sagt zu ihm, du arbeitest sehr gut. Normalement faut to engager yo kaka mbala moko. Normalerweise müssen wir dich befördern. Mais eloko ezoko empêcher biso to engager yo. Aber was uns auffällt, dich zu befördern, Nationalité, deine Nationalität, identité na yo. deine Identität. Donc soko komi kaka français, Wenn du Franzose wirst, automatiquement ozwi poste oyo. wirst du automatisch befördert. Donc ne tozo réunir na banque oyo deux personnes ngai na ser oyo. Da wir hier in der Bank, wir zwei sind, Donc troisième personne ekozala yo. die dritte Person wärst du gewesen. Tala mutu oyo alongwe na niveau ya C. Schau mal, jemand, der in dem untersten Niveau angefangen hat. Na Afrika azalaki na voiture moko siko ese ekufi nango. In Afrika hat er ein Auto, das wahrscheinlich schon gar nicht mehr fährt. Otiki famille no na pauvreté. Du hast deine Familie in der Armut gelassen. Otiki mwasi na bana. Du hast deine Kinder und deine Frau dort Oza gelassen. na rien. Du hast gar nichts. Alors chef alobi na kaka problème okoma français. Aber der Chef sagt, das einzige Problem ist einfach, dass du Franzose bist. Siko ye moya koma français te po aza congolais ayaki na bourse ya ba congolais. Aber er konnte kein Franzose werden, weil er einen kongolesischen Pass hatte. Et moi ça va venir répondre chef. Die Frau hat dem Chef geantwortet, A des petits problèmes. das ist ein kleines Problem. Na ko arranger. Ich regel das. Tozo bala na biso mbale. Ich heirate ihn einfach, Nazo pese nationalité. dann kriegt er die Nationalität, Azwi poste. dann hat er seinen Posten. Chef alobi mais non aza marié en Afrique. Der Chef hat gesagt, nein, er ist doch verheiratet in Afrika. Abi ce n'est pas un problème. Die Frau sagt, das ist kein Problem. Biso ozokende kobala na awa. Wir gehen einfach schnell heiraten. Tobalani akomi français. Wir heiraten, er wird Franzose, Azwi poste. hat er seinen Posten. Aza garçon moko aza très bien. Er ist ein guter Mann. Abongi na nga nalingi ye. Ich liebe ihn, er sieht gut aus. Nga naza na nga marié te. Ich bin nicht verheiratet. Frère, na place na yo nga oloba nini? Was würdest du sagen als Mann? Sikoyo totuni question wana toposa ngo sikoyo maintenant baser. Und jetzt die Frauen. Grand frère na yo atiki bino na Kinshasa na pauvreté. Dein großer Bruder hat dich in Afrika Place ya in Armut kolala gelassen. malamu eza te. Du hast keinen Platz zum Schlafen. Occasion wana epesameli ye okonseye nini? Er hat diese Möglichkeit. Was würdest du zu ihm sagen? Comme mobali ope fa profiter. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mes frères alobi mais non, ayebisi oyo amwasi